Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MSI MS16R1. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MSI MS16R1 komische Geräusche macht, könnte das ein Hinweis auf einen defekten Ventilator sein. Dies passiert oft, wenn Staub oder Schmutz in das Gerät eindringen oder der Ventilator selbst beschädigt ist. Ignorierst du das Problem, kann das zu Überhitzung führen und ernsthafte Schäden an deinem Laptop verursachen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, einen neuen Ventilator für das MSI MS16R1 und eventuell eine Pinzette. Zuerst müssen wir den Laptop sicher öffnen. Achte darauf, dass du ihn von der Stromquelle trennst und den Akku entfernst. Beginne damit, die Schrauben auf der Unterseite des Geräts zu lösen. Nachdem du alle Schrauben entfernt hast, kannst du vorsichtig mit dem flachen Schraubendreher die Gehäuseteile trennen. Sei dabei vorsichtig, um keine Clips oder Halterungen zu beschädigen. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, siehst du den Ventilator, der möglicherweise die Geräusche verursacht. Achte darauf, wo die Kabel angeschlossen sind und welche Schrauben den Ventilator halten. Entferne die Schrauben, die den Ventilator sichern, und trenne die Kabel vorsichtig ab. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nimm den neuen Ventilator und verbinde die Kabel, bevor du ihn wieder festschraubst. Achte darauf, die Schrauben nicht zu fest zu ziehen, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn der Ventilator wieder montiert ist, setze das Gehäuse wieder zusammen und achte darauf, dass alle Clips einrasten und alle Schrauben wieder an ihrem Platz sind. Schließe den Laptop an und teste, ob der neue Ventilator korrekt funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du regelmäßig die Lüftungsschlitze reinigen und darauf achten, dass sich kein Staub ansammelt. Auch eine gute Belüftung während des Gebrauchs kann helfen, Überhitzung und Geräusche zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.